Am 30. Juli 2013 kam ein 19-jähriger Mann ins Büro des Sheriffs von Rowan County, North Carolina, und meldete das Verschwinden seiner jüngeren Schwester. Es stellte sich heraus, dass sie zuletzt vor 2 Jahren gesehen worden war, als sie 13 Jahre alt war. Die Polizei suchte 3 Jahre lang vergeblich nach dem Mädchen. Als sie schon aufgeben wollten, beschloss einer der Schuldigen, alles zu gestehen. Die Ermittler waren schockiert, als sie erfuhren, was mit dem Mädchen geschehen war und unter welchen Bedingungen sie ihre gesamten 13 Lebensjahre verbracht hatte. Erica Lynn Parsons wurde am 24. Februar 1998 geboren. Ihre leiblichen Eltern, Carolyn Parsons und Billy Dean Goodman, waren nicht lange zusammen. Der Mann lief davon, als er erfuhr, dass er Vater werden würde. Er war nicht bereit, Verantwortung zu übernehmen und interessierte sich nie für das Leben seiner Tochter. Nach Ericas Geburt befand sich Carolyn in einer schwierigen Lage. Sie zog 3 Kinder aus ihrer früheren Ehe alleine groß. Sie hatte keine eigene Wohnung und keinen festen Arbeitsplatz. Ihre Haupteinnahmequelle war der Unterhalt von ihrem Ex-Mann Steve Parsons. Carolyn wusste, dass sie sich nicht richtig um ihr 4. Kind kümmern konnte und beschloss daher, es zur Adoption freizugeben. Sie war selbst ein Adoptivkind und wollte daher eine gute Familie für ihre Tochter finden. Als Steves Verwandte davon erfuhren, meldeten sich sein Bruder Sandy und seine Frau Casey als Kandidaten. Das Paar hatte 3 leibliche Kinder, den 6-jährigen Sandy Jr., den 5-jährigen Jamie und die 3-jährige Brooke. Außerdem lebten 3 Kleinkinder in Pflege bei der Familie, die jedoch im August 1998 abgeholt und zur Adoption an andere Familien weitergegeben wurden. Carolyn hatte gesehen, wie Sandy und Casey mit den Kindern umgingen und war daher der Meinung, dass sie sich gut um ihre Tochter kümmern würden. Aus irgendeinem Grund störte es sie nicht, dass die Beziehung zwischen den Eheleuten angespannt war. Sie stritten sich oft und Sandy griff Casey 2-mal an, wofür er insgesamt 4 Jahre auf Bewährung erhielt. Das Ehepaar Parsons nahm Erica auf, als sie 4 Wochen alt war, adoptierte sie aber offiziell erst im Juli 2000, als sie 2,5 Jahre alt war. Es ist nicht bekannt, ob Sandy einen festen Arbeitsplatz hatte, aber dank Caseys Unternehmungsgeist verfügte die Familie über mehrere Einkommensquellen. Sie führte einen Blog im Internet, in dem sie über ihr Leben und ihr kleines Familienunternehmen, den Verkauf von Chihuahua-Welpen, berichtete. Außerdem erhielt die Familie staatliche Unterstützung für Pflegekinder. Im Jahr 2001 beschloss Casey, Leihmutter zu werden und begann, ihre Dienste im Internet anzubieten. So lernte sie eine Frau namens Amy Miller aus Michigan kennen, die sich danach sehnte, Mutter zu werden. Casey kam ihr sehr bodenständig, vernünftig und religiös vor. Amy war von der Situation mit Erica berührt. Ihrer Meinung nach war Caseys Handeln bewundernswert, denn dank ihm blieb das Mädchen in der Familie. Die Frauen schlossen am 27. August 2001 einen Vertrag und im September fand die Embryotransplantation statt. Casey verbrachte 3 Wochen in Amys Haus. Nachdem die Schwangerschaft bestätigt worden war, erhielt sie $10.000 und kehrte nach North Carolina zurück. 6 Wochen später teilte Casey mit, dass die Schwangerschaft plötzlich abgebrochen sei. Als Amy sie bat, ihr ein ärztliches Attest vorzulegen, weigerte sie sich und wurde dann unhöflich. Die Kommunikation zwischen den beiden Frauen endete damit, dass Casey Amy Folgendes schrieb: Vergiss alles und lebe dein Leben weiter. Ich bin froh über diesen Ausgang, denn du hast keinen Grund, Mutter zu werden. Danach änderte sie ihre Telefonnummer und E-Mail-Adresse. Etwa 6 Monate später besuchte Amy Miller ein Forum zum Thema Leihmutterschaft und sah eine Nachricht mit dem Titel: Ich suche ein Paar aus Michigan, das mit Casey Parsons zusammengearbeitet hat. Ich habe großartige Neuigkeiten für Sie. Es stellte sich heraus, dass sie von Caseys Schwester Robin Ashley geschrieben worden war. Amy antwortete ihr sofort und erfuhr, dass Caseys Schwangerschaft nicht abgebrochen worden war und sie kurz vor der Entbindung stand. Die Frau wandte sich an die Polizei. Im Laufe der Ermittlungen stellte sich heraus, dass Casey Amy tatsächlich belogen hatte. Sie hatte vor, das Kind zur Adoption freizugeben und hatte sogar 2 Familien gefunden, die ihr Geld als finanzielle Unterstützung schickten, in der Hoffnung, bald Eltern zu werden. Dank des Eingreifens der Polizei und des FBI übergab Casey das Kind nach der Geburt an seine leibliche Mutter, Amy Miller.
Leider wurde sie für ihren Betrug nicht bestraft. Im März 2002 ging beim Sozialamt eine Beschwerde ein, in der behauptet wurde, dass die 4-jährige Erica von ihren Pflegeeltern misshandelt werde. Das Mädchen habe häufig blaue Flecken und Abschürfungen an den Beinen, am Gesäß und im Gesicht. Ein Sozialarbeiter kam zu einer Überprüfung in das Haus der Familie Parsons. Während des Gesprächs bestritten Casey und Sandy die Vorwürfe und hatten für alles eine Erklärung. Ein separates Gespräch mit Erica fand nicht statt. Ihr wurden in Anwesenheit ihrer Pflegeeltern einige Fragen gestellt. Der Sozialarbeiter stellte fest, dass das Mädchen ruhig auf Caseys Schoß saß und keine Anzeichen von Angst zeigte. An den sichtbaren Stellen ihres Körpers waren keine Verletzungen zu erkennen. Auf dieser Grundlage kam er zu dem Schluss, dass sie gut behandelt wurde und alle Anschuldigungen falsch waren. Im August 2003 wurde Erica in die Grundschule von Shana Grove eingeschult. Dort besuchte sie ein Jahr lang die Schule. Die Lehrerin erinnert sich, dass Erica ein fröhliches Kind war. Sie strahlte, wenn man sie lobte, und war nervös, wenn sie in der Klasse antworten musste, wobei sie sich ungeschickt die Stirnfransen aus dem Gesicht strich. Im Jahr 2004 ging bei den Sozialdiensten eine weitere Beschwerde gegen Casey und Sandy ein. Es wurde berichtet, dass sie Erica weiterhin schlecht behandelten. Sie war sehr abgemagert, weil ihr systematisch normale Nahrung vorenthalten wurde. Der Antragsteller behauptete, er habe gesehen, wie das Mädchen gegen ihren Willen Hundefutter gegessen habe. Außerdem gab es Informationen darüber, dass Casey Erica loswerden wollte und ihrer Schwester Robin angeboten hatte, sie zu sich zu nehmen. Sozialarbeiter kamen zu einer erneuten Überprüfung zum Haus der Parsons. Erica war sehr klein und zerbrechlich. Sie sah aus wie 4 Jahre alt, obwohl sie 5,5 Jahre alt war. Casey erklärte dies damit, dass das Mädchen Probleme mit der Ernährung habe. Sie weigerte sich, Dinge zu essen, die sie nicht mochte, oder erbrach sich nach dem Essen. Nach Angaben des Ehepaars suchten sie einen Arzt auf, aber es wurden keine Probleme mit dem Magen-Darm-Trakt festgestellt, nur konnten sie keine Beweise dafür vorlegen, dass sie tatsächlich medizinische Hilfe in Anspruch genommen hatten. Als Casey gefragt wurde, ob sie das Sorgerecht für Erica aufgeben wolle, antwortete sie mit Nein. Diesmal sprachen die Sozialarbeiter allein mit Erica und sie erzählte, dass sie für Vergehen eine Auszeit bekommen oder etwas verboten bekommen habe, zum Beispiel Fernsehen. Später stellte sich heraus, dass das Mädchen für lange Zeit in die Ecke gestellt wurde, was als Auszeit bezeichnet wurde. Es gab auch körperliche Strafen. Auf die Frage, was isst du gerne? Antwortete das Mädchen, Nudeln und Pizza. Die Sozialarbeiter stellten fest, dass Erica insgesamt ein gutes Verhältnis zu ihren Pflegeeltern hatte. Sie machte den Eindruck eines glücklichen Kindes, aber sie konnten die offensichtlichen Anzeichen von Vernachlässigung nicht ignorieren, weshalb das Mädchen vorübergehend aus der Familie genommen und in die Obhut ihrer Tante Robin gegeben wurde. Erica begann schnell an Gewicht zuzunehmen. Auch ihr Wachstum nahm etwas zu. Das Mädchen gefiel es, bei ihrer Tante zu leben. Da sie sich sicher fühlte, begann sie zu erzählen, wie Casey und Sandy sie tatsächlich behandelt hatten. Es handelte sich um systematische Vernachlässigung und die Vorenthaltung selbst grundlegender Bedürfnisse des Mädchens. Nach 8 Monaten teilte das Sozialamt den Parsons mit, dass nun Tante Robin, da Erica bei ihr lebte, die staatliche Unterstützung erhalten sollte. Casey war damit nicht einverstanden und tat alles, um das Mädchen zurückzubekommen. Das nächste Schuljahr sollte Erica an der neuen Schule Shady Brook verbringen, aber sie besuchte diese nur etwa 3 Monate lang. Im November eröffnete Casey eine religiöse Heimschule und begann, die Kinder selbst zu unterrichten. Das Besondere an solchen Schulen ist, dass die Verwaltung, in diesem Fall Casey, nicht regelmäßig gegenüber dem Staat Rechenschaft ablegen muss. Außerdem werden sie nicht mit Kontrollen belästigt. Seit Bestehen der Heimschule hat die Frau keinen einzigen Bericht eingereicht. Es war nur bekannt, dass sie 4 Kinder unterrichtet, 3 Mädchen und einen Jungen. Seit Erica zu Hause unterrichtet wurde, hörte man immer weniger von ihr. Auch auf der Straße sah man sie kaum noch. Das letzte Foto von Erica wurde zu Weihnachten 2010 aufgenommen. Darauf sieht sie überhaupt nicht glücklich aus. Am 30. Juli 2013 kamen der 19-jährige Jamie und seine Tante Robin zum Büro des Sheriffs und meldeten Ericas Verschwinden. Er erinnert sich, dass er sie zuletzt am 19. November 2011 gesehen hat.
Aber später stellt sich heraus, dass er sich geirrt hat. Es war der 16. Dezember. An diesem Abend stand Erica in der Ecke. Casey hatte sie wieder für etwas bestraft. Das Mädchen sah sehr ungesund aus. Sie klagte über Unwohlsein und Atembeschwerden. Als Jamie am nächsten Morgen aufwachte, waren seine Eltern und Erica nicht zu Hause. Sandy und Casey kamen später zurück. Jamie fragte, wo Erica sei, und man antwortete ihm, dass sie nach Asheville zu ihrer Großmutter väterlicherseits, Irene Goodman, gebracht worden sei. Jamie fiel auf, dass sein Vater blass wie ein Blatt Papier war. Offensichtlich hatte ihn etwas sehr beunruhigt. Seine Mutter sah wie immer aus. Sie setzte sich ruhig an den Computer und ging ihren Aufgaben nach. Niemand sah Erica mehr. Die Eltern sprachen nicht über sie und reagierten gereizt auf die Fragen der Kinder. Als Jamie im Juli 2013 erneut nach seiner Schwester fragte, wurde Casey sehr wütend und es kam zu einem Streit zwischen ihr und ihrem Sohn. Dem Jungen kam das seltsam vor, als ob seine Eltern etwas verheimlichten. In diesem Moment vermutete er aus irgendeinem Grund, dass seine Schwester nicht mehr am Leben war und beschloss, sich an die Polizei zu wenden. Nach der Anzeige von Jamie und Robin begann die Untersuchung. Als erstes befragte die Polizei Casey und Sandy. Sie behaupteten, dass sie Erica am 17. Dezember 2011 zu ihrer Großmutter gebracht hätten. Casey erzählte, dass Irene Goodman sie im Juli auf Facebook gefunden und geschrieben habe, dass sie die Beziehung zu ihrer Enkelin verbessern wolle. Das erste Treffen zwischen Erica und ihrer Großmutter fand im September in Mooresville statt. Sie verbrachten Zeit miteinander und unterhielten sich bei McDonald's. Danach gab es noch mehrere weitere Treffen. Am 17. Dezember brachten die Parsons Erica erneut nach Mooresville, doch dieses Mal bat Irene darum, ihre Enkelin mit zu sich nach Hause zu nehmen. Sandy und Casey konnten keine Informationen über Irene Goodmans Adresse, Telefonnummer oder Facebook-Account vorlegen. Die Polizei versuchte, diese Frau selbst ausfindig zu machen, jedoch ohne Erfolg. Es stellte sich heraus, dass es unter Ericas nächsten Verwandten niemanden mit dem Namen Irene gab. Die Großmutter väterlicherseits hieß Chloe, aber sie war 2005 verstorben. Es wurde klar, dass die Geschichte mit der Großmutter erfunden war, also konzentrierten sich die Beamten auf das Ehepaar Parsons. Das Haus und der Hof wurden durchsucht, aber es wurden keine Spuren von Erica gefunden. Ericas leibliche Mutter, Carolyn Parsons, wurde über das Verschwinden ihrer Tochter informiert und flog nach North Carolina, um bei den Ermittlungen zu helfen. Die Frau hatte zuletzt im Januar 2011 mit dem Mädchen gesprochen. Am 20. und 21. August 2013 wurden Aufnahmen für die Show von Dr. Phil gemacht. Die Folge war Erica gewidmet und ihre Adoptiveltern wurden eingeladen. Casey erzählte, dass das Mädchen, nachdem es 2 Monate bei seiner Großmutter gelebt hatte, für immer bei ihr bleiben wollte. Nach 10 Tagen versuchte Casey, Erica anzurufen, konnte sie aber nicht erreichen. Sie nahm an, dass das Mädchen ihre Nummer gesperrt hatte, weil es keinen Kontakt mehr zu ihr haben wollte. Dr. Phil stellte dem Ehepaar Parsons die berechtigte Frage, warum sie nicht zur Polizei gegangen seien und versucht hätten, Erica zu finden. Das Paar antwortete, dass sie sicher gewesen seien, dass es ihr gut gehe. Sie sei einfach in die Pubertät gekommen und rebelliere. Casey und Sandy behaupteten, dass sie gute Eltern seien und immer versuchten, alles für ihre Kinder zu tun, damit sie glücklich seien. Im Fall von Erica beschlossen sie, ihr die Möglichkeit zu geben, selbst zu entscheiden, mit wem sie leben möchte. Im Rahmen der Show wurde dem Ehepaar angeboten, einen Lügendetektortest zu machen, den beide nicht bestanden. Danach zog die Familie nach Fayetteville. Zu diesem Zeitpunkt hatten die Parsons 5 Kinder. Die 3 älteren, Sandy, Jamie und Brooke, und die 2 jüngeren, die Casey 2004 und 2006 zur Welt gebracht hatte. So sehr Sandy und Casey auch versuchten, sich als vorbildliche Eltern darzustellen, die Polizei wusste, dass sie etwas zu verbergen hatten. Die Ermittler begannen, tiefer zu graben und fanden heraus, dass das Ehepaar Parsons weiterhin Adoptionsbeihilfen und Lebensmittelmarken für Erica erhielt. Darüber hinaus erhielt die Familie ähnliche Hilfen für mehrere weitere Personen, die laut Unterlagen unter der Obhut von Casey und Sandy standen, obwohl sie nie bei ihnen gelebt hatten. Das Paar wurde außerdem wegen Steuerbetrugs und Betrugs im Internet überführt.
Casey verkaufte angeblich Waren auf eBay, nahm aber in Wirklichkeit das Geld und verschickte nichts. Am 30. Juli 2014 wurden die Eheleute verhaftet. Gegen sie wurden 76 Anklagepunkte wegen Betrugs und Diebstahls persönlicher Daten erhoben. Am 18. Februar 2015 verurteilte das Gericht Casey zu 10 Jahren Haft und Sandy zu 8 Jahren. Die Suche nach Erica ging weiter. Am 30. Januar 2014 wurde eine Belohnung von $10.000 für jede Information über sie ausgesetzt. Bald stieg die Summe auf $35.000 und nach einem halben Jahr bereits auf $50.000. Die Polizei erhielt zahlreiche Anrufe von Menschen, die behaupteten, Erica in verschiedenen Städten gesehen zu haben, aber keine der Informationen konnte bestätigt werden. Auch Hellseher wandten sich an die Polizei und behaupteten, sie wüssten, wo sich das Mädchen befinde, aber sie erwiesen sich als nutzlos. Weitere 2 Jahre vergingen. Die Ermittler wussten, dass sie Erica kaum lebend finden würden, aber sie gaben die Hoffnung nicht auf. Künstler stellten dar, wie das Mädchen im Alter von 15 bis 16 Jahren aussehen würde. Diese Fotos wurden in den Nachrichten gezeigt, auf Plakatwänden angebracht und auf Websites zur Personenfindung veröffentlicht. Im September 2016 gab es einen unerwarteten Durchbruch in Ericas Fall. Sandy, der eine Haftstrafe verbüßte, erhielt Besuch von seiner Tochter Brooke. Nach einem Gespräch mit ihr beschloss der Mann zu erzählen, was wirklich mit Erica passiert war und wo sie sich befand. Er bat die Gefängnisleitung, ihn mit dem Ermittler zu verbinden, und berichtete Folgendes. Am frühen Morgen des 17. Dezember 2011 weckte Casey Sandy und sagte, dass Erica nicht mehr am Leben sei. Sie habe die Leiche in eine Tasche und dann in einen Plastikbehälter gelegt. 2 Tage später wurde sie in einem Wald in der Nähe der Stadt Pageville im Bezirk Chesterfield im Bundesstaat South Carolina begraben. Interessanterweise wohnt Sandys Mutter nur 1 Kilometer von diesem Ort entfernt. Am 18. Dezember fuhren die Parsons dorthin, um einen Platz zu suchen und ein Grab auszuheben, und am nächsten Tag begruben sie die Leiche. Das Paar hatte im Voraus an seine Sicherheit gedacht, deshalb schalteten sie jedes Mal, wenn sie nach Chesterfield County fuhren, ihre Mobiltelefone aus und nahmen die Akkus heraus. Sandy zeigte der Polizei die Grabstätte. Die gefundenen Überreste wurden zur forensischen Untersuchung geschickt. Diese dauerte 3 Monate. Die Frau, die die Überreste untersuchte, war schockiert. In ihrer gesamten Laufbahn hatte sie noch nie so viele Brüche am ganzen Körper in verschiedenen Heilungsstadien gesehen. Es waren mehr als 20. Einige waren falsch verheilt. Den Krankenhausunterlagen zufolge wurde Erica mit solchen Verletzungen nicht ins Krankenhaus gebracht, was bedeutet, dass sie keine medizinische Hilfe erhielt. Später erzählten die Kinder, dass Casey versucht hatte, dem Mädchen selbst zu helfen. Sie legte ihr einen Gipsverband an. Zu Lebzeiten ernährte sich Erica schlecht. Darauf deuteten die sehr geringe Knochendichte und die geringe Körpergröße hin. Die Überreste entsprachen einem Alter von 9 Jahren und nicht von 13 Jahren. Es gab Anzeichen für Nierenversagen sowie Sepsis, Infektionen oder Vergiftungen. Die genaue Todesursache konnte nicht festgestellt werden. Vermutlich wurde ihr die Luftzufuhr abgeschnitten oder sie wurde mit einem stumpfen Gegenstand tödlich verletzt. Als Casey erfuhr, dass die Polizei die Überreste gefunden hatte, sagte sie, dass Erica aus eigenem Willen aus dem Leben geschieden sei. Ihren Angaben zufolge hatte das Mädchen oft düstere Gedanken. Sie sagte, dass sie sich etwas antun wolle. Am Abend des 16. Dezember hatte Erica einen weiteren Wutanfall und versuchte, ihren Plan in die Tat umzusetzen, wurde jedoch rechtzeitig daran gehindert. Am nächsten Morgen fand Casey das Mädchen im Wohnzimmer. Es zeigte keine Lebenszeichen. Die Frau rief nicht den Notruf an. Sie befürchtete, dass ihr die Sozialbehörde ihre anderen Kinder wegnehmen würde. Casey hielt es für die beste Lösung, die Leiche selbst zu beseitigen und allen die Geschichte von Großmutter Irene zu erzählen. Als die Ermittler die Ergebnisse der gerichtsmedizinischen Untersuchung erhielten, wurde klar, dass Erica nicht freiwillig aus dem Leben geschieden war. Sie war lange Zeit misshandelt worden. Um mehr Details zu erfahren, befragten die Ermittler die älteren Kinder der Parsons und waren schockiert über das, was sie hörten. Ericas Zimmer befand sich in einem Abstellraum. Dort gab es kein Bett, sondern nur eine Matratze auf dem Boden. Manchmal durfte sie im Wohnzimmer auf dem Sofa schlafen.
Ab dem Alter von 5 Jahren wurde dem Mädchen die Nahrungs- und Wasserzufuhr eingeschränkt. Die jüngeren Kinder, die Casey 2004 und 2006 zur Welt gebracht hatte, fütterten ihre Schwester heimlich. Das Badezimmer durfte nur mit Erlaubnis der Mutter benutzt werden, was jedoch nur sehr selten gelang. Casey und Sandy hassten ihre Adoptivtochter aus irgendeinem Grund und bestraften sie ständig. Der Grund dafür konnte alles Mögliche sein. Zum Beispiel hörte Erica aufgrund ihrer Hörprobleme nicht auf Anhieb, wenn man sie ansprach, oder sprach möglicherweise lauter als nötig. Die Bestrafungsmethoden waren gefährlich und stellten eine echte Gefahr für das Leben des Mädchens dar. Dies geschah vor den Augen der ganzen Familie. Casey bezog die anderen Kinder in das Bestrafungssystem mit ein und belohnte sie dafür. Alle Geschenke, die Erica von Verwandten zum Geburtstag oder zu Weihnachten erhielt, wurden den älteren Kindern gegeben. In den letzten Jahren wurde sie sogar von Familienfeiern ausgeschlossen. Es gibt mehrere Fotos, die an verschiedenen Tagen aufgenommen wurden und auf denen die Familie fröhlich ist, während Erica in der Ecke steht. Laut Jamie kam das sehr oft vor. Am 20. Februar 2018 wurden Sandy und Casey wegen Misshandlung von Erica, Tötung, Verstecken der Leiche und Behinderung der Justiz angeklagt. Am 2. August 2019 bekannte sich Casey schuldig. Als sie vor Gericht das Wort erhielt, sagte sie, dass sie ihre Tat bereue und nicht wisse, warum sie so gehandelt habe. Außerdem entschuldigte sie sich bei Carolyn, Ericas leiblicher Mutter. Sie wurde zu lebenslanger Haft ohne Möglichkeit auf vorzeitige Entlassung verurteilt. Sandys Anwalt versuchte, eine mildere Strafe zu erreichen, indem er die Geschworenen davon überzeugte, dass sein Mandant unter dem Einfluss seiner manipulativen Frau gestanden habe. Seinen Angaben zufolge habe Casey ihren Mann dazu gebracht, seine Adoptivtochter schlecht zu behandeln und ihn unter Androhung der Scheidung und eines Kontaktverbots zu seinen leiblichen Kindern dazu gezwungen, ihr bei der Beseitigung der Leiche zu helfen. Am 17. Dezember bekannte sich auch Sandy schuldig, in der Hoffnung auf eine Strafmilderung. Aus irgendeinem Grund war er überzeugt, dass er einen Deal mit dem FBI geschlossen hatte, als er sich entschloss, die Grabstätte zu zeigen, aber das war nicht der Fall. Das Gericht verurteilte Sandy zu einer Haftstrafe von 33 bis 43,5 Jahren. Er wird die Möglichkeit haben, 2055, wenn er 82 Jahre alt ist, einen Antrag auf vorzeitige Entlassung zu stellen. Aber es ist unwahrscheinlich, dass das Gericht diesem Antrag stattgeben wird, da er bereits 2-mal gegen die Regeln verstoßen hat. Das erste Mal wurde bei ihm Schmuggelware gefunden, das zweite Mal eine selbstgebaute Waffe. Die Beerdigung von Erica fand am 25. Februar 2017 statt, einen Tag nach ihrem 19. Geburtstag. Hunderte von Menschen nahmen an der Zeremonie teil. Erica wurde auf dem Gelände des West Lawn Memorial Park beigesetzt. Dort wurde ihr zu Ehren ein Denkmal in Form eines Engels errichtet. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf. Dies ist die Geschichte vom schwierigen Lebensweg eines Mädchens namens Jeanette Maples. Es handelt sich nicht nur um eine Erzählung über ein Verbrechen oder einen einzelnen Vorfall, sondern um die Chronik eines tiefgreifenden systemischen Problems, das von Generation zu Generation weitergegeben wurde. All diese Ereignisse hätten dutzende Male verhindert werden können, aber soziale Institutionen, das Umfeld und sogar nahestehende Menschen zogen es aus irgendeinem Grund vor, nichts zu bemerken. Trotz ihrer extrem schwierigen Lebensumstände bewahrte Jeanette eine erstaunliche innere Reinheit, schrieb Gedichte und träumte von einer besseren Zukunft. Um zu verstehen, warum diese Geschichte genau so endete, muss man ein Jahrzehnt zurückgehen und verfolgen, wie sich die Persönlichkeit ihrer Mutter Angela entwickelte und auch verstehen, welche fatalen Fehler die Jugendfürsorge begangen hat, indem sie das Kind in Bedingungen zurückließ, die offiziell als unzumutbar für das Leben anerkannt sind. Die Wurzeln dieser Tragödie liegen in der Vergangenheit von Angelas Mutter,
einer Frau namens Nancy Fossey. Angela wurde am 2. Oktober 1968 in Sacramento, Kalifornien, geboren. Von ihrem ersten Atemzug an gab es in ihrem Leben keine Harmonie. Nancy war zu diesem Zeitpunkt erst 18 Jahre alt und Angela war ihr drittes Kind. Die junge Frau hatte bereits 2 Kinder aus früheren Beziehungen mit verschiedenen Männern und mit 22 Jahren brachte sie 2 weitere Söhne zur Welt. Der Vater von Angela und den jüngeren Jungen war ein Mann namens Jerry. Er war die Verkörperung des puren Bösen. Jerry gehörte einer Biker-Gang an, war mit extrem gefährlichen Kriminellen befreundet und hatte einen so furchterregenden Ruf, dass die Leute aus Angst ihre Augen abwandten, wenn er vorbeiging. Diese Angst gab ihm Macht und das Gefühl völliger Straffreiheit. Paradoxerweise galt Jerry dennoch als Frauenheld. Er hatte viele Frauen und führte ein Doppelleben, manchmal sogar ein Dreifachleben. Bezeichnend ist die Tatsache, dass Jerry, während Nancy mit Angela schwanger war, eine feste Geliebte namens Rebecca hatte. Sie wurde fast zur gleichen Zeit von ihm schwanger. 2 Frauen trugen die Kinder desselben Mannes aus, brachten sie fast gleichzeitig zur Welt, ahnten aber nichts voneinander. Jerry war ein pathologischer Sadist und machte Nancy das Leben zur Hölle. Er schlug sie täglich und selbst ihre Schwangerschaft hielt ihn nicht davon ab. Im Jahr 1973, als Angela 5 Jahre alt wurde, fand Nancy die Kraft, mit ihren 5 Kindern zu fliehen und reichte die Scheidung ein. Es schien, als würde sich ihr Leben wieder normalisieren. Sie spürte den Geschmack der Freiheit und begann sogar, sich zu verabreden. Aber für einen Psychopathen wie Jerry war das eine persönliche Beleidigung. Er konnte sein Eigentum nicht loslassen und begann, Nancy zu verfolgen und ihr mit Gewalt zu drohen. Eines Abends ging das Mädchen zu einem Date und kehrte nicht nach Hause zurück. Ihr Leben endete unter äußerst grausamen Umständen am Straßenrand der River Road in Redding. Experten zählten Dutzende von Messerstichen an ihrem Körper. Dies deutete auf eine persönliche Abneigung des Angreifers hin. Obwohl Jerry in privaten Gesprächen seine Beteiligung kaum verbarg, berücksichtigte die Untersuchung dies nicht und schrieb das Verbrechen unbekannten Personen zu. Der Fall Nancy bleibt bis heute offiziell ungelöst. Der Tod ihrer Mutter war für die Kinder eine Katastrophe, aber was danach folgte, war noch schlimmer. Das Sorgerecht für die Kinder wurde Jerry übertragen und er holte sofort seine geliebte Rebecca ins Haus. Die Familie zog in ein winziges Haus mit 2 Schlafzimmern. Es ist schwer vorstellbar, wie 2 Erwachsene und 8 Kinder dort Platz fanden. Jerry war der leibliche Vater von 5 der Kinder. Der Mann führte im Haus ein Konzentrationslagerregime ein. Nancy's Kinder wurden sofort zu Ausgestoßenen. Es war ihnen strengstens verboten, den Namen ihrer Mutter auszusprechen. Sie wurde quasi aus der Geschichte getilgt. Die jüngeren Kinder, denen die Erinnerung an die Vergangenheit genommen worden war, begannen mit der Zeit, Rebecca als Mutter zu bezeichnen. Auch das Mädchen musste viel einstecken. Jerry setzte körperliche Gewalt ein, um die Kinder einzuschüchtern. Er fügte Rebecca vor ihren Augen Schaden zu. Sie erinnern sich, dass sich einer der schrecklichsten Vorfälle in der Garage ereignete. Dort überschritt Jerry alle Grenzen der Menschlichkeit. Er bedrohte Rebecca auf grausamste Weise und war bereit, mit Hilfe von brennbaren Substanzen etwas Unwiderrufliches zu tun. Nur das zufällige Eingreifen eines Kindes verhinderte eine Tragödie. Im Haus herrschte ein Kult der Stille. Den Kindern war es verboten, zu lachen, laut zu sprechen, zu rennen oder Fragen zu stellen. Jede Äußerung kindlicher Unbefangenheit wurde grausam bestraft. Hunger war eine weitere Erziehungsmethode. Den Kindern war es verboten, sich ohne Erlaubnis dem Kühlschrank zu nähern. Einmal stahl einer der Brüder eine Karotte und Jerry bemerkte dies. Seine Wut war unvorstellbar. Der Junge hatte nicht einmal Zeit, die Karotte zu essen. Jerry nahm sie ihm weg und warf sie weg. Ein anderes Mal lachte eines der Kinder am Esstisch. Der Vater benutzte schwere Bauwerkzeuge als Strafe. Das Kind benötigte medizinische Hilfe, da es nicht mehr auf seine Umgebung reagierte, aber niemand unternahm etwas. Angela wuchs in einer Atmosphäre des totalen Schreckens auf. Später erzählten ihre Brüder, dass ihr Vater sie nicht nur misshandelte, sondern auch ein ungesundes Interesse an ihr zeigte. Mit 16 Jahren brach Angela die Schule ab und lief mit einem Mitarbeiter eines Wanderzirkus von zu Hause weg. Sie entschied sich für ein Leben auf der Straße
und illegale Substanzen, nur um nicht bei ihrem Vater bleiben zu müssen. 4 Jahre lang lebte Angela als Obdachlose und führte ein Leben am Rande der Gesellschaft. Mit 20 Jahren kehrte sie nach Sacramento zurück und begann eine Beziehung mit einem Mann namens Anthony Maples. Es war eine Verbindung zweier zutiefst abhängiger Menschen. Keiner von ihnen arbeitete. Ihr einziges Ziel war die nächste Dosis. Sie lebten in Schmutz und unter völlig unhygienischen Bedingungen. In diesem Chaos wurden Kinder geboren. Zuerst 2 Söhne, Anthony Jr. und Brandon, und im Jahr 1996 kam Jeanette zur Welt. Die Elternschaft veränderte Angela und Anthony nicht. Die Kinder waren für sie eine Last. Die Säuglinge konnten tagelang in schmutzigen Windeln liegen. Sie wurden weder gefüttert noch gewaschen. Schließlich wurden Nachbarn und Sozialdienste auf die Familie aufmerksam. Im Jahr 1997, als Jeanette gerade ein Jahr alt war, stürmte die Polizei das Haus. Angela und Anthony wurden wegen Vergehen im Zusammenhang mit illegalen Substanzen verhaftet. Und hier beging das staatliche System seinen ersten Fehler. Die Kinder wurden in die vorübergehende Obhut ihres Großvaters gegeben. Desselben Jerry, der Angelas Psyche zerstört hatte. Der Mann nahm seine Enkelkinder nicht aus Liebe auf, sondern wegen der Geldzahlungen. Angela war dagegen, dass die Kinder bei ihrem Großvater lebten, aber nicht, weil sie sich um sie sorgte, sondern weil sie ihrem Großvater eins auswischen und ihm seine Sozialleistungen entziehen wollte. Jerry wollte keine unnötigen Probleme und gab seine Enkelkinder in die staatliche Obhut. Für Jeanette war das eine Rettung. Von 2 bis 6 Jahren lebte sie in einer Pflegefamilie, wo man sich gut um sie kümmerte. Im Jahr 2001 kam Angela frei und begann, ihre elterlichen Rechte vor Gericht wiederherzustellen. Der Richter fragte die Kinder gemäß dem Verfahren, was sie wollten. Die älteren Söhne, Anthony Jr. und Brandon, erinnerten sich noch gut an das Leben mit ihrer leiblichen Mutter, sagten daher entschieden Nein und zogen es vor, in der Pflegefamilie zu bleiben. Die 6-jährige Jeanette hingegen erinnerte sich nicht an den Albtraum ihrer Kindheit und sagte daher zum Richter, ich möchte zu meiner Mama. Das Gericht ignorierte das Alarmsignal, die Ablehnung der älteren Kinder, und gab dem Wunsch des Mädchens statt. Jeanette wurde zu ihrer leiblichen Mutter zurückgebracht. Kurz nach der Wiedervereinigung brachte Angela eine weitere Tochter zur Welt, die sie Paishan nannte. Der Name ihres Vaters ist unbekannt. Im Jahr 2002 heiratete Angela einen Mann namens Richard McAnulty. Er arbeitete als Fernfahrer. Das Paar bekam einen Sohn, den sie Richard Jr. nannten. Im Jahr 2005 zog die große Familie von Kalifornien nach Eugene im Bundesstaat Oregon. Genau hier, hinter den verschlossenen Türen eines unscheinbaren Hauses, begann Angela, sich in ihren Vater zu verwandeln. Aber all ihren Hass und ihre Aggression richtete sie nur gegen ihre älteste Tochter Jeanette. Zunächst waren es nur Strenge und Strafen, aber sehr schnell eskalierte die Situation zu Sadismus. Angela hängte ein Schloss an Jeanettes Schlafzimmertür und sperrte sie dort für viele Stunden ein. Dann brachte sie Schlösser an allen Badezimmertüren im Haus an. Diese durften nur mit der Erlaubnis der Mutter benutzt werden, aber diese zu bekommen, war äußerst schwierig. Oft verweigerte Angela dies nur zum Spaß. Dies führte zu demütigenden Situationen, für die das Mädchen erneut bestraft wurde. Die jüngeren Kinder erhielten Liebe, Fürsorge und Geschenke, während Jeanette selbst das Nötigste vorenthalten wurde. Darüber hinaus verbot Angela den jüngeren Kindern, mit ihrer älteren Schwester zu sprechen und überzeugte sie davon, dass Jeanette böse und verdorben sei. Allmählich verschlechterte sich die Situation. Man begann, das Mädchen beim Essen und Trinken zu beschränken. Wenn die Familie sich zum Abendessen hinsetzte, musste Jeanette daneben stehen und nur zusehen. Alles, was sie bekam, war ein Stück Brot und ein paar Essensreste. Als Strafe für ihre Klagen über Hunger zwang man sie, Lebensmittel zu essen, die starke innere Verbrennungen verursachten. Alle Küchenschränke und der Kühlschrank wurden verschlossen, aber das Schlimmste war der vollständige Entzug von Wasser. Angela drehte die Wasserhähne zu und entfernte die Griffe von allen Wasserhähnen im Haus. Jeanette lebte in einem Zustand kritischer Dehydrierung und versuchte, jede verfügbare Wasserquelle im Haus zu finden, bis hin zu den unhygienischsten. Infolgedessen verlor sie rapide an Gewicht und sah ungesund aus. Jeanette besuchte die Mittelschule. Sie trug immer die gleichen Kleider,
Schmutzige, zerrissene Jogginghosen und ein riesiges gelbes T-Shirt, das wie ein Sack an ihr hing. Das Mädchen roch unangenehm, weil ihr zu Hause verboten wurde, sich zu waschen. Einige Kinder lachten sie aus, aber sie achtete nicht darauf. Trotz der Umstände versuchte Jeanette, eine normale Schülerin zu sein. Sie las gerne, schrieb Gedichte und Prosa und träumte davon, Köchin, Bibliothekarin oder Dichterin zu werden. Die Schule wurde für das Mädchen zum einzigen sicheren Ort. Sie meldete sich für alle möglichen Clubs und Kurse an und blieb bis zur Schließung in der Bibliothek, nur um den Moment der Rückkehr nach Hause hinauszuzögern. Ihre Klassenkameraden sahen, wie hungrig sie war, und teilten oft heimlich ihr Mittagessen mit ihr. Die Schulköchin Michelle Malins bemerkte die Situation. Das Herz der Frau brach, als sie Jeanette sah. Michelle begann, das Mädchen kostenlos mit warmen Mahlzeiten zu versorgen. Eines Tages bat sie Jeanette, ihr zu zeigen, was sie von zu Hause mitbekommen hatte. Das Mädchen öffnete ihre Lunchbox. Darin lagen ein kleiner trockener Cracker und eine dünne Scheibe Käse. Das war ihre gesamte Tagesration. Angela erfuhr davon und geriet in Wut. Sie verbot Jeanette, in der Schule Essen anzunehmen. Seitdem lehnte das Mädchen jede Hilfe ab, weil es Angst vor dem Zorn seiner Mutter hatte. Als Jeanette sich einmal vor dem Sportunterricht umzog, bemerkte ihre Freundin Amber, dass fast ihr ganzer Körper mit blauen Flecken und Schürfwunden übersät war. Noch am selben Tag erzählte das Mädchen ihren Eltern davon, die sich mit der Schule in Verbindung setzten, und schließlich wurde ein Anruf beim Kinderschutzdienst getätigt. Die Sozialarbeiter vereinbarten einen Termin für einen Besuch. Jeanette war fest entschlossen, alles zu erzählen, was zu Hause mit ihr geschah. Sie hatte sogar eine Liste erstellt, um nichts zu vergessen, und glaubte, dass man ihr helfen würde. Aber das Mädchen wusste nicht, dass auch ihre Mutter sich auf den Besuch vorbereitet hatte. Sie hatte im Voraus alle Schlösser von den Türen, Schränken und dem Kühlschrank entfernt und verschiedene Gerichte zubereitet. Sobald der Sozialarbeiter die Schwelle des Hauses der Familie McAnulty überschritt, sah er Sauberkeit und Ordnung, gepflegte und satte jüngere Kinder. Und nur Jeanette stach vor diesem Hintergrund hervor. Angela behauptete, ihre Tochter sei eine pathologische Lügnerin. Sie suche nur Aufmerksamkeit und erfinde Geschichten, weil sie auf die jüngeren Kinder eifersüchtig sei. Außerdem behauptete sie, Jeanette sei sehr dünn, weil sie sich weigere zu essen, um Mitleid bei ihren Mitmenschen zu erregen. Der Sozialarbeiter sprach nicht einmal mit dem Mädchen. Er glaubte der Mutter und schloss den Fall mit dem Vermerk, Jeanette sei ein problematischer Teenager. Angela erkannte, dass die Schule eine Gefahr für ihre Geheimnisse darstellte und nahm ihrer Tochter sofort die Unterlagen weg, um sie zu Hause unterrichten zu lassen. Von diesem Moment an verschwand Jeanette aus der Außenwelt. Was in den folgenden 2 Jahren in diesem Haus geschah, lässt sich nur schwer in Worte fassen. Jeanette war völlig isoliert und das Verhalten ihrer Mutter nahm einen systematischen und beängstigenden Charakter an. Angela schuf zu Hause eine Atmosphäre, in der jeglicher Ausdruck von Willenskraft unterdrückt wurde. Sie setzte gegen ihre Tochter ein ganzes Arsenal an Gegenständen ein, von Ledergürteln bis hin zu Metallstangen. Die Mutter bestand darauf, dass ihre Tochter keinerlei Schutz in Form von Kleidung trug, um die Wirkung ihrer Handlungen zu maximieren. Die Umgebung im Zimmer zeugte von regelmäßigen und extrem schweren Vorfällen. Angela wandte erschöpfende Disziplinierungsmethoden an und verlangte von ihrer Tochter, lange Zeit in statischen, körperlich anstrengenden Positionen zu verharren. Das Mädchen wurde gezwungen, viele Stunden lang eine bestimmte Körperhaltung einzunehmen, oft mit zusätzlicher Belastung in den Händen. Der kleinste Verlust des Gleichgewichts oder körperliche Schwäche waren Anlass für sofortige und äußerst grausame Bestrafungen. Alle Möbel wurden aus Jeanettes Zimmer entfernt. Sie wurde sogar ihres Bettes beraubt. Man gab ihr nur ein Stück Pappe, und das auch nur, um den Bodenbelag sauber zu halten, den die Mutter mehr schätzte als das Leben ihrer Tochter. Dann begann Angela, Werkzeuge zu benutzen. Sie benutzte eine Zange, um Verletzungen am Kiefer und an der Haut zu verursachen. Die Frau ging so weit, dass sie versuchte, die Spuren früherer Misshandlungen mit scharfen Gegenständen chirurgisch zu verbergen und setzte die offenen Wunden dann aggressiven Chemikalien aus. Außerdem zwang Angela die jüngeren Kinder, sich an der moralischen und hygienischen Erniedrigung von Jeanette zu beteiligen, indem sie dazu die Ausscheidungen von Haustieren benutzte. Mit 15 Jahren war Jeanette zu einem lebenden Gespenst geworden.
Ihr Gesicht war durch die ständigen körperlichen Misshandlungen entstellt. Richard, Jeanettes Stiefvater, wusste über alles Bescheid, was Angela tat, aber er hat sie nie davon abgehalten. Er fürchtete den Zorn seiner Frau mehr als sein schlechtes Gewissen. Deshalb tat er jeden Abend, wenn er von der Arbeit nach Hause kam, so, als würde er nichts bemerken, setzte sich auf das Sofa im Wohnzimmer und sah schweigend fern, ohne auf die Schreie seiner Stieftochter zu achten. Im Sommer 2009 erlitt Richard während eines Fluges einen Herzinfarkt. Er musste sich einer schweren Operation unterziehen und konnte eine Zeit lang nicht arbeiten. Die Familie musste in ein anderes Haus umziehen, es gab ernsthafte finanzielle Probleme und Angela wurde noch grausamer gegenüber Jeanette. Sie ließ ihre ganze Wut an ihr aus. Richards Mutter Lynn besuchte ihren Sohn manchmal und sah, wie sehr sich Jeanette verändert hatte. Sie versuchte, mit Angela zu sprechen, aber diese warf sie sofort aus dem Haus und verbot ihr, sich dem Haus zu nähern. Lynn gab nicht auf. Sie rief das Sozialamt an und teilte ihre Vermutungen mit. Die Sozialarbeiter kamen erneut zur Kontrolle, aber diesmal ließ Angela sie nicht herein und behauptete, Jeanette sei nicht zu Hause. Die jüngere Tochter Paishon spielte draußen auf der Straße und die Sozialarbeiter beschlossen, sie zu fragen, wie ihre Eltern zu Jeanette standen. Das Mädchen antwortete, »Alles ist in Ordnung, niemand tut ihr weh.« Paishon log, weil ihre Mutter sie eingeschüchtert hatte. Sie hatte Angst, dass man sie genauso behandeln würde wie ihre ältere Schwester. Für die Sozialarbeiter war das ausreichend. Sie gingen und schlossen den Fall ab. Nur wenige Tage später war Jeanette nicht mehr da. Das war am 5. Dezember 2009. An diesem Tag war Angela in einem Zustand unkontrollierbarer Wut und entschied, dass normale Gürtel und Stöcke nicht ausreichten. Sie holte einen dicken Ast von der Straße, der zum Werkzeug des schrecklichsten Verbrechens wurde. Die Verletzungen an den Gliedmaßen erreichten eine kritische Tiefe, aber fatal war die Einwirkung auf den Hinterkopf. Angela fügte eine Reihe von penetrierenden Verletzungen zu, die zu einer Schädigung des Gehirns führten. Die letzten 4 Tage ihres Lebens verbrachte Jeanette in einem Zustand tiefer neurologischer Schockzustände und Desorientierung. Sie konnte keinen Kontakt mehr zur Außenwelt aufnehmen und zeigte nur noch Anzeichen schwerer Qualen. Richard betrat Jeanettes Zimmer und sah, in welchem Zustand sie sich befand, unternahm jedoch nichts. Am Morgen des 9. Dezembers kam Angela herein, um nach ihrer Tochter zu sehen, die jedoch bereits keine Lebenszeichen mehr von sich gab. Die Frau ging zu ihrem Mann und sagte in gleichgültigem Ton, »Ich glaube, ich habe es mit diesem Zweig übertrieben.« Auf Anweisung von Angela legte Richard Jeanette in die Badewanne, um sie wieder zu sich zu bringen, aber das half nichts. Angela wurde nervös und sagte, sie müsse sich ablenken, deshalb würde sie zu McDonald's fahren, um etwas zu essen. In der Zwischenzeit sollten die Kinder das Zimmer ihrer Schwester reinigen, damit keine Spuren zurückblieben. Während seine Frau weg war, rief Richard seine Mutter an und erzählte ihr alles. Er weinte und konnte sich nicht beruhigen. Lynn sagte, er solle sofort den Rettungsdienst anrufen oder sie würde es selbst tun. Richard sammelte lange seine Gedanken und erst um 20 Uhr fasste er den Mut, die Notrufnummer zu wählen und brachte Jeanette dann ins Wohnzimmer. Angela kam gerade nach Hause, als die Polizei und der Krankenwagen eintrafen. Sie begann Theater zu spielen und schrie, »Rettet mein kleines Mädchen!« Angela sagte, dass Jeanette sich mit ihrem jüngeren Bruder gestritten habe. Er habe sie gestoßen und sie sei versehentlich die Treppe hinuntergefallen. Nach einigen Stunden sei ihr schlecht geworden und sie habe das Bewusstsein verloren. Richard schwieg die ganze Zeit. Als die Polizei und die Sanitäter das Haus betraten, waren sie schockiert über das, was sie sahen. Erfahrene Kriminalbeamte sagten, sie hätten so etwas noch nie gesehen. In Jeanettes Zimmer hoben sie den Teppichboden an und stellten fest, dass er vollständig mit Blut getränkt war, ebenso wie die Holzbretter darunter. Die Polizei fand ein ganzes Arsenal an Werkzeugen, mit denen Angela ihre Tochter bestraft hatte. Auf allen Gegenständen wurde Jeanettes DNA gefunden. Das Mädchen wurde ins Krankenhaus gebracht, konnte aber nicht wiederbelebt werden. Die Leiche wurde zur gerichtsmedizinischen Untersuchung übergeben. Die Pathologen waren verwirrt. Das Mädchen wog 22 Kilogramm, was für ein 6-jähriges Kind normal ist. Sie hatte weder Fettpolster noch Muskeln. Der Körper wies zahlreiche Verletzungen mit deutlichen Infektionen auf.
Die Pathologen konnten nicht verstehen, warum das Herz des Mädchens stehen geblieben war. Normalerweise gibt es einen bestimmten Grund, aber im Fall von Jeanette gab es mehrere. Ein kritischer Zustand des Körpers, eine Infektion, Probleme mit dem Atmungssystem und schwere Verletzungen im Kopfbereich. Die Experten kamen zu dem Schluss, dass das Mädchen aufgrund lang anhaltender, vorsätzlicher und grausamer Misshandlung gestorben war. Bei den Verhören versuchte der 40-jährige Richard zunächst, die Schuld auf sich zu nehmen. Das war der Plan, den er und Angela ausgeheckt hatten. Richard hatte ein schwaches Herz und sie hofften, dass das Gericht ihm gegenüber Nachsicht walten lassen würde. Unter dem Druck der Beweise brach er jedoch zusammen und verriet seine Frau. Die 41-jährige Angela log während der Verhöre dreist. Sie behauptete, dass sie ihre Tochter nur gelegentlich geschlagen habe und alle Verletzungen darauf zurückzuführen seien, dass Jeanette angeblich von der Treppe gefallen sei. Die übermäßige Magerkeit erklärte sie damit, dass sich das Mädchen die Lippe aufgeschlagen habe und diese während des Heilungsprozesses verdreht gewesen sei. Das Mädchen konnte nicht essen. Die Polizei glaubte natürlich kein einziges Wort. Der Prozess begann. Um der Todesstrafe zu entgehen, bekannte sich Richard im April 2011 schuldig. Er wurde zu lebenslanger Haft verurteilt, mit der Möglichkeit, nach 25 Jahren einen Antrag auf vorzeitige Entlassung zu stellen. Angela beschloss, bis zum Ende zu gehen. Der Staatsanwalt forderte für sie die Höchststrafe. Die 13-jährige Patience wurde zur Hauptzeugin. Das Mädchen zeigte unglaublichen Mut. Vor den Geschworenen stehend und ihrer Mutter in die Augen schauend, erzählte sie alles im Detail. Vom Karton, vom Hundekot und vom letzten Vorfall mit dem Ast. Die Geschworenen weinten. Die Menschen im Saal konnten ihre Emotionen nicht zurückhalten, während Angela auf der Anklagebank saß und grinste. Das Urteil war hart. Angela wurde zum Tode verurteilt. Sie war die zweite Frau in der Geschichte Oregons, die die höchste Strafe erhielt. Im Jahr 2019 wurde das Urteil jedoch nach einer Berufung in lebenslange Haft ohne Bewährungsmöglichkeit umgewandelt. Es wurde nachgewiesen, dass ihre Anwälte inkompetent gearbeitet hatten. Angela wird niemals freikommen. Es scheint, als hätte die Gerechtigkeit gesiegt, aber diese Geschichte hat noch eine weitere bittere Wendung. Nach dem Tod von Jeanette tauchte plötzlich ihr Vater Anthony Maples auf. Er hatte sich nie für das Leben seiner Tochter interessiert und war nicht einmal bei der Beerdigung gewesen, aber nun beschloss er, noch einmal Geld mit ihr zu verdienen. Er engagierte einen guten Anwalt und reichte eine Klage gegen den Bundesstaat Oregon wegen Fahrlässigkeit der Sozialbehörden ein, die den Tod des Kindes zugelassen hatten. Anthony gewann den Prozess und der Staat zahlte ihm $1,5 Millionen Entschädigung. Alle wussten, dass er für Jeanette ein Fremder war. Man verurteilte ihn für diese zynische Handlung und überredete ihn, das Geld für wohltätige Zwecke zu spenden, um Kindern in ähnlichen Situationen zu helfen oder einen Wohltätigkeitsfonds im Namen von Jeanette zu gründen. Aber Anthony lehnte ab. Seinen Worten zufolge habe Angela alles getan, um seine Verbindung zu seiner Tochter zu unterbrechen, und er habe nicht gewusst, wo er sie suchen sollte. Das klingt jedoch nicht überzeugend, denn niemand hinderte ihn daran, sich an ein Gericht zu wenden, um den Aufenthaltsort von Jeanette festzustellen. Er tat dies jedoch erst, nachdem sie gestorben war. In dieser Geschichte gab es zu viele Erwachsene, die Jeanette im Stich gelassen haben, sowohl ihre engsten Angehörigen, ihre Mutter, ihren Stiefvater und ihren Vater, als auch Sozialarbeiter, die ihre Arbeit nicht machen wollten und die Augen vor offensichtlichen Tatsachen verschlossen. Trotz der Umstände, unter denen das Mädchen lebte, blieb sie ein fröhlicher Mensch, hoffte auf Besseres und schrieb Gedichte darüber. Bei der Trauerfeier wurde eines ihrer Gedichte vorgelesen, das in einem Notizbuch gefunden worden war. Darin schrieb sie, dass sie sich Flügel wünschen würde, um nach Hawaii, Frankreich und Portugal zu fliegen. Außerdem würde sie gerne in den Himmel fliegen, um die Engel und ihre Großmutter Nancy zu besuchen. Am Ende schrieb das Mädchen: Ich würde meine Flügel benutzen, um nach Hause zu fliegen. Jeanette Maples wurden ihre Flügel auf der Erde gestutzt. Sie war erst 15 Jahre alt, aber jetzt kann ihr niemand mehr wehtun. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.
Kaelia Louise Titford wurde am 27. September 2004 in der kleinen ländlichen Stadt Newtown in Wales geboren. Ihre Eltern waren Alan Titford und Sarah Lloyd Jones. Alan verdiente seinen Lebensunterhalt mit dem Transport von Gütern. Aufgrund der Mobilität seiner Arbeit war er oft nicht zu Hause. Nach vorliegenden Informationen arbeitete er bis zu 50 Stunden pro Woche und verbrachte manchmal bis zu 15 Tage am Stück fern von seiner Familie. Sarah arbeitete als Pflegekraft. Das Paar hatte insgesamt 6 Kinder. Zum Zeitpunkt der beschriebenen Ereignisse war Kaelia gerade 16 Jahre alt geworden. Menschen, die Kaelia persönlich kannten, erinnerten sich an sie als ein ruhiges, aber dennoch schelmisches Mädchen mit einem wunderbaren Sinn für Humor, das noch ihr ganzes Leben vor sich hatte. Laut ihrem ehemaligen Basketballtrainer Steve Cox war es sehr angenehm, mit ihr zu kommunizieren, und sie spielte gerne sowohl Tisch- als auch Kartenspiele. Es ist wichtig zu erwähnen, dass Kaelia mit einer Spina bifida geboren wurde. Dabei handelt es sich um einen angeborenen Defekt, bei dem sich die Wirbelsäule während der Schwangerschaft der Mutter nicht vollständig ausbildet, wodurch Nerven und Rückenmark geschädigt werden können. Heute gibt es mehrere Formen dieser Erkrankung, die sich in ihrem Schweregrad unterscheiden. Kaelia hatte die häufigste und zugleich schwerste Form, bei der ein Teil des Rückenmarks, genauer gesagt seine Hülle und Nervenstrukturen, auf besondere Weise hervorstehen. Normalerweise bildet eine solche Deformation einen mit Flüssigkeit gefüllten Sack im Lendenbereich des Kindes. Am häufigsten betrifft diese Pathologie den unteren Rückenbereich. Kinder mit einer schweren Form der Wirbelsäulenspalte leiden häufig unter Schwäche oder sogar Lähmungen der Beine sowie unter Problemen mit der Kontrolle der Blase und des Darms. Bei ihnen kann sich auch eine Hydrozephalie entwickeln, eine Erkrankung, bei der zur Senkung des Drucks im Gehirn die Implantation eines speziellen Shunts erforderlich ist. Hydrozephalie und Spina bifida sind oft miteinander verbunden, da ein offener Defekt der Wirbelsäule den normalen Abfluss der Rückenmarksflüssigkeit stört und diese sich in den Hirnkammern ansammelt. Zu den Komplikationen schwerer Formen der Wirbelsäulenspalte gehören auch mögliche Lernschwierigkeiten, orthopädische Probleme und erhöhte Empfindlichkeit. In der Regel beginnt die Behandlung mit einer chirurgischen Schließung des Defekts am Rücken kurz nach der Geburt des Kindes. In einigen Fällen wird die Operation bereits während der Schwangerschaft durchgeführt. Anschließend benötigt das Kind eine langfristige Betreuung durch Spezialisten, Physiotherapie, Überwachung durch einen Neurologen und Urologen sowie Unterstützung beim Lernen. In Kaelias Fall führte die Spalte der Wirbelsäule zu ernsthaften Mobilitätsproblemen, sodass sie an einen Rollstuhl gefesselt war. Die Diagnose beeinträchtigte auch die Funktion der Nerven, die die Blase und den Darm kontrollieren. Aus diesem Grund war Kaelia auf einen Katheter angewiesen und benötigte ständige Hilfe bei der Körperpflege und Versorgung. Ihre Mutter Sarah fungierte praktisch rund um die Uhr als Hauptbetreuerin ihrer Tochter. Trotz aller gesundheitlichen Einschränkungen ließ Kaelia nicht zu, dass ihre Diagnose ihr Leben vollständig bestimmte. Sie ging wie andere Teenager ihres Alters zur Schule und zeichnete sich durch einen scharfen Verstand und einen starken Charakter aus. Dabei hatte sie eine ständige Begleiterin namens Belinda Jones, die Kaelia in Situationen half, die sie körperlich nicht alleine bewältigen konnte. Kaelia strebte danach, so unabhängig wie möglich zu sein. Laut Belinda ließ sie niemanden ihren Rollstuhl schieben und zog es vor, sich selbst fortzubewegen, soweit es ihr Kräften möglich war. Kaelias Assistenzlehrerin Otway bestätigte dies. Sie bemerkte, dass Kaelia sehr unabhängig und manchmal sogar stur war und es nicht mochte, um Hilfe zu bitten, wenn es nicht wirklich notwendig war. Obwohl Kaelia gelegentlich Opfer von Mobbing und Spott wurde, ging sie insgesamt gerne zur Schule. Außerdem hatte Kaelia ein ausgeprägtes Talent für Rollstuhlbasketball. Sie träumte sogar davon, bei den Paralympischen Spielen anzutreten. Ihr Trainer Steve Cooks erzählte später Journalisten, dass er in ihr eine mögliche Sportlerin sah. Unter anderem erinnerte sich Steve daran, wie Kaelia ihm einmal mit großer Freude beibrachte, wie man ein Mobiltelefon benutzt und sich darüber lustig machte, dass er sich mit Technik überhaupt nicht auskannte. Im Alter von 10 bis 12 Jahren nahm Kaelia regelmäßig an seinen Trainingseinheiten teil. Etwa 2 Jahre, nachdem sie mit dem Sport aufgehört hatte, kreuzten sich ihre Wege erneut bei Treffen des örtlichen Jugendclubs, wo Steve weiterhin tätig war. Damals bemerkte er, dass Kaelia sich verändert hatte.
Sie war ruhiger und zurückhaltender geworden als das lebhafte, witzige Mädchen, an das er sich vom Basketballplatz erinnerte. Später wurde bekannt, dass Kaylea 2017 die Behandlung bei ihrem Physiotherapeuten abgebrochen hatte. Dies war ein ernstes Problem, da Physiotherapie eine wichtige Rolle im Leben von Menschen mit Spina bifida spielt. Solche Übungen helfen, die Mobilität zu erhalten und damit die Unabhängigkeit zu bewahren. Im selben Jahr stellte Kaylea auch die Beratung durch einen Ernährungsberater ein. Der Grund dafür war einfach. Ihre Mutter Sarah hatte sie einfach nicht für einen neuen Termin angemeldet. Auch das war kritisch, denn für Menschen mit Spina bifida sind Ernährungsberatungen besonders wichtig. Sie haben besondere Ernährungsbedürfnisse, die mit der Funktion ihres Darms und ihrer Blase sowie mit dem Zustand ihrer Knochen und der Kontrolle ihres Körpergewichts zusammenhängen. Der Verlust des Zugangs zu solchen Spezialisten war für Kaylea ein schwerer Schlag. Mit anderen Worten, das Mädchen, das früher von den Paralympischen Spielen geträumt hatte, begann schnell an Gewicht zuzunehmen. Mit 16 Jahren war Kaylea etwa 142 Zentimeter groß und wog etwa 146 Kilogramm. Im Jahr 2024 veröffentlichte eine Vereinigung, die sich mit Problemen der Wirbelsäulenspalte befasst, einen ausführlichen Bericht, in dem direkt darauf hingewiesen wurde, wie gefährlich Übergewicht für solche Menschen ist. Es wurde darauf hingewiesen, dass Fettleibigkeit zu noch schwerwiegenderen Gesundheitsproblemen führt. Die zusätzlichen Kilogramm schränkten die Mobilität noch stärker ein und verringerten die Fähigkeit der Person, alltägliche Aufgaben zu bewältigen. Es wurde auch gesondert betont, dass Übergewicht den Druck auf die Haut erhöhte und damit das ohnehin schon hohe Risiko von Hautschäden erhöhte, insbesondere an Stellen, an denen häufig Feuchtigkeit herrscht. Trotzdem wich Kayleas Ernährung immer mehr von den Empfehlungen der Fachleute ab. In ihrem Speiseplan tauchten immer häufiger Fast Food und alle möglichen Süßigkeiten auf. Anstatt zu Hause einfache, aber gesunde Mahlzeiten zuzubereiten, bestellte die Familie Titford 4 bis 5 Mal pro Woche chinesisches Essen zum Mitnehmen. Natürlich könnte man sagen, dass die Eltern das uneingeschränkte Recht hatten, zu entscheiden, was ihre Tochter essen sollte. Man könnte vermuten, dass sie einfach nicht wussten, wie sie ihre Ernährung richtig gestalten sollten. Es ist jedoch wichtig zu verstehen, dass Kaylea seit ihrer Geburt von Sozialdiensten und medizinischen Fachkräften betreut wurde. Es scheint also, dass Kayleas Eltern verstanden haben, wie schwerwiegend sich die Spina bifida auf ihren allgemeinen Gesundheitszustand auswirkte. Sie wurden darüber informiert, dass Kaylea eine spezielle Ernährung benötigte und waren sich ihrer besonderen Bedürfnisse bewusst. Wenn ein Mensch vollständig von anderen abhängig ist, spiegeln seine medizinischen Unterlagen wider, wie verantwortungsbewusst mit ihm umgegangen wird. Wenn in den Aufzeichnungen der Ärzte immer wieder Vermerke über die Nichteinhaltung des Behandlungsplans auftauchen, die darüber, dass der Betreuer die notwendigen Empfehlungen nicht befolgt, ist dies ein äußerst beunruhigendes Zeichen. In solchen Fällen gilt oft das Prinzip: gesehen, gemeldet. Verschiedene Personen melden ihre Verdachtsmomente zwar den Fachleuten, aber in der Praxis ist es sehr schwierig, die Fahrlässigkeit einer Person nachzuweisen, insbesondere wenn noch niemand ums Leben gekommen ist. Darüber hinaus unterscheiden sich die rechtlichen Formulierungen je nach Land und Region, aber im Großen und Ganzen läuft es darauf hinaus, dass nachgewiesen werden muss, dass einer Person tatsächlich nicht die erforderliche Hilfe geleistet wurde. Wie dem auch sei, mit der Zeit wurde Kaylea noch mehr von den Menschen isoliert, die ihr hätten helfen können. Und dann kam das Jahr 2020. Es begannen strenge Quarantänebeschränkungen. Kaylea ging nicht mehr zur Schule und war praktisch von der Außenwelt abgeschnitten. Wie viele Fälle nach Beginn der Pandemie gezeigt haben, ist die Zahl der Fälle von Kindesmisshandlung und Misshandlung von Jugendlichen stark gestiegen. Es wurde viel schwieriger, solche Situationen aufzudecken und zu dokumentieren. Die geltenden Quarantänebeschränkungen bedeuteten, dass Kinder gezwungen waren, ständig in Familien zu bleiben, in denen nicht immer an ihre Interessen gedacht wurde. Leider war Kaylea eine der Betroffenen. Von März bis Oktober 2020 stand Kaylea fast nie aus dem Bett auf und war vollständig von ihren Eltern abhängig. In dieser Zeit wurde sie praktisch allein in ihrem Zimmer gelassen. Sie war gezwungen, ihre natürlichen Bedürfnisse direkt im Bett zu verrichten und konnte sich monatelang nicht in der Badewanne oder unter der Dusche waschen. Mit anderen Worten,
Sarah hörte praktisch auf, sich um ihre Tochter zu kümmern. Und Kailea sah fast 9 Monate lang keinen einzigen Arzt. Als Kailea im Herbst immer noch nicht zum Unterricht zurückkehrte, begann die Schulverwaltung sich um ihr Wohlergehen zu sorgen. Aber anstatt um Hilfe zu bitten, fand Kaileas Mutter Sarah jedes Mal eine Ausrede. Zum Beispiel behauptete sie, ihre Tochter sei aus dem Rollstuhl gefallen und habe sich dabei verletzt, weshalb sie nicht zur Schule kommen könne. Der Höhepunkt ereignete sich am Abend des 9. Oktober 2020. Nach Angaben der Ermittler bat Kailea ihre Eltern in dieser Nacht wiederholt um Hilfe. Stattdessen erhielt sie eine Nachricht. Man schrieb ihr, sie solle nicht schreien und nicht nach ihrer Mutter rufen, da diese laut ihrem Vater aufgrund einer Erkältung Probleme mit der Brust habe. Dies war die letzte Kommunikation der Eltern mit ihrer Tochter. Am Morgen des 10. Oktober betrat Sarah schließlich das Zimmer und fand Kailea ohne Lebenszeichen vor. Alan rief sofort den Rettungsdienst an. Auf der Aufzeichnung ist deutlich zu hören, wie der Telefonist darum bittet, Kailea auf den Boden zu legen und mit der Erste-Hilfe-Maßnahme zu beginnen. Alan antwortet jedoch, dass er dies nicht tun könne, da sie zu schwer sei und Probleme mit der Wirbelsäule habe. »Okay, sind Sie bereit, Sir? Ich möchte, dass Sie sie auf den Boden legen. Können Sie sie auf den Boden legen?« »Es fällt mir schwer, sie umzudrehen. Sie ist schwer. Sie hat Probleme mit der Wirbelsäule.« »Kann Ihnen jemand helfen? Ist noch jemand im Haus, der helfen kann?« »Mein Partner, meine Tochter.« »Gut, wir müssen ihr sofort helfen.« »Wir kommen so schnell wie möglich, aber Sie müssen ihr sofort helfen, noch bevor wir eintreffen. Das Wichtigste ist, sie auf den Boden zu legen.« Als die ersten Rettungskräfte am Einsatzort eintrafen, sahen sie ein 16-jähriges Mädchen, das fast aufrecht auf dem Bett saß, in schmutziger Bettwäsche, mit gesenktem Kopf. Die Leichenstarre hatte bereits eingesetzt. Ihr Haar war verfilzt und auf ihrer Haut waren ausgedehnte Verletzungen zu sehen, die wie Geschwüre aussahen und durch anhaltenden Druck und mangelnde Pflege verursacht worden waren. Um das Bett herum lagen saugfähige Windeln, wie sie normalerweise verwendet werden, um Hunden das Toilettentraining beizubringen. Auch diese waren stark verschmutzt. Später wird die Polizei sagen, dass Kailea nicht in einem normalen Jugendzimmer gestorben ist, sondern an einem Ort, der eher einer Müllhalde gleicht. Ihr Zimmer war mit leeren Bechern aus Fastfood-Restaurants übersät. Darüber hinaus befanden sich unter dem Müll Gegenstände, die nichts mit einem Schlafzimmer zu tun hatten, nämlich ein Hochdruckreiniger, ein kaputter Kühlschrank und eine Fritteuse mit an den Wänden getrocknetem Fett. Der Boden des kleinen Badezimmers neben dem Schlafzimmer war mit menschlichen Exkrementen bedeckt. Um das Bett herum standen Plastikflaschen und Saftbeutel, die mit Urin gefüllt waren. Laut dem Polizisten Liam Donovan, der als erster den Raum betrat, war der Geruch der schlimmste, den er während seiner Dienstzeit jemals erlebt hatte. Aber das war noch nicht alles. Der über dem Bett angebrachte Lift war mit Spinnweben und Spuren von Insekten übersät. Von der Decke hingen 2 klebrige Fliegenfängerbänder herab. Auf ihnen wurden etwa 100 Insekten gezählt. Als Kaileas Leiche vorsichtig bewegt wurde, entdeckte man darunter eine Ansammlung von Larven. Das Bett selbst bestand aus einer dünnen blauen Plastikmatratze, die mit einem Laken bedeckt war, das so sehr mit Ausscheidungen getränkt war, dass es unmöglich war, die ursprüngliche Farbe des Stoffes zu bestimmen. Kaileas Eltern gingen nicht mit der Polizei in ihr Zimmer. Schließlich musste eines ihrer Geschwister die Beamten zum Leichnam führen. Sarah blieb die ganze Zeit oben, während Alan unten auf der Treppe stand und rauchte, als wäre es seine letzte Zigarette. Bei der Obduktion wurde festgestellt, dass Kailea an einer schweren Entzündung und einer ausgedehnten Infektion der geschädigten Hautstellen gestorben war. Diese Läsionen hatten sich vor dem Hintergrund von Fettleibigkeit und anderen Komplikationen entwickelt, die mit längerer Immobilität, einer Spaltung der Wirbelsäule und Hydrozephalie zusammenhingen. In der Folge wurden Kaileas Eltern, der 45-jährige Alan und die 39-jährige Sarah, festgenommen und wegen fahrlässiger Tötung angeklagt. Am 12. Dezember 2022, nur einen Monat vor Beginn des Prozesses, bekannte sich Sarah schuldig. Alan beharrte weiterhin auf seiner Unschuld. Er behauptete, dass er sich nicht mehr wohl dabei gefühlt habe, seine Tochter zu pflegen, nachdem sie in die Pubertät gekommen war. Dabei erklärte Alan, dass er nichts Beunruhigendes bemerkt habe. Seinen Angaben zufolge sah er seine Tochter zum letzten Mal an ihrem 16. Geburtstag
weniger als 2 Wochen vor ihrem Tod. Ein Spezialist für Fuß- und Hautpflege, der die postmortalen Fotos von Kaileas Leiche untersucht hatte, erklärte vor Gericht, dass dies die schlimmsten Verletzungen waren, die er in seiner 30-jährigen Praxis gesehen hatte. Unterdessen bat Allens Anwalt David Elias die Geschworenen, sich von den schockierenden Bildern, die im Gerichtssaal gezeigt wurden, zu distanzieren. Er betonte, dass der Schrecken des Endergebnisses allein nicht das einzige Kriterium für die Schuld oder Unschuld seines Mandanten sein könne. Dennoch räumte er ein, dass das Gesehene abscheulich und grauenhaft sei, bestand jedoch darauf, dass zunächst einmal geklärt werden müsse, wie es überhaupt zu diesem Zustand gekommen sei. Weiterhin versuchte David Elias, einen Teil der Verantwortung auf die Sozialdienste und Sarah Lloyd Jones abzuwälzen, indem er behauptete, dass Allen die ganze Zeit gearbeitet habe, sich auf sie verlassen habe und aufrichtig davon überzeugt gewesen sei, dass Sarah sich richtig um ihre Tochter kümmere. Während des Kreuzverhörs brachte Allen seine Unfähigkeit, sich um Kaylia zu kümmern, selbst mit seiner Faulheit in Verbindung. Er gab zu, dass er kein guter Vater gewesen sei, dass er nach langen Schichten bei der Arbeit müde gewesen sei und immer fauler geworden sei. Seinen Angaben zufolge sei er nach der Arbeit einfach in seine Wohnung gegangen und habe ferngesehen. So lasteten alle Bedürfnisse von Kaileah, ebenso wie die Pflege des Haushalts, tatsächlich auf Sarah, die darüber hinaus noch als Pflegekraft außerhalb des Hauses arbeitete. Allen sortierte nicht einmal die Post. Letztendlich kümmerte sich niemand wirklich um Kaylia. Außerdem unternahm keiner der Elternteile auch nur das Mindeste, was für ihr Wohlergehen notwendig gewesen wäre, und suchte keine professionelle Hilfe auf. Im Grunde genommen haben sie akzeptiert, dass sie in Gefangenschaft lebte und in Schmutz starb. Ich möchte gesondert darauf hinweisen, dass der Fall von Kaileah in gewisser Weise für das Justizsystem des Vereinigten Königreichs wegweisend war. Zum ersten Mal wurde die Anklage wegen fahrlässiger Tötung direkt mit Fettleibigkeit in Verbindung gebracht. Zuvor wurden Fälle, in denen Eltern mit der Gewichtskontrolle ihres Kindes überfordert waren, vor Familiengerichten verhandelt. Im Fall von Kaileah gab es jedoch eine Reihe zusätzlicher Faktoren, die eine strafrechtliche Anklage rechtfertigten. Es ging nicht nur um Übergewicht, sondern auch um die langjährige schwere Vernachlässigung ihrer Bedürfnisse. Das Gericht hob die wichtigsten Versäumnisse der Eltern hervor. Sie achteten nicht darauf, dass Kaylia regelmäßig ihre Position wechselte und nicht so lange bewegungslos blieb, dass dies ihrer Gesundheit und ihrem Wohlbefinden schadete. Sie sorgten nicht einmal für ein Mindestmaß an Körperhygiene, versäumten es, rechtzeitig die notwendige medizinische Hilfe in Anspruch zu nehmen, und schließlich wandten sie sich nicht an Fachleute, als sich Kaileas Befinden deutlich verschlechterte. Angesichts der Ergebnisse der Obduktion und des Zustands des Zimmers, das praktisch zu ihrem Grab geworden war, kam das Gericht zu dem Schluss, dass es Allen und Sarah waren, die Kaylia durch ihre monströse und anhaltende Vernachlässigung ihrer Bedürfnisse in den Tod getrieben hatten. Am 7. März 2023 standen die Eheleute vor Richter Martin Griffiths, Richter der Stadt Swansea, zur Urteilsverkündung. Diese Verhandlung war auch ein historischer Moment. Zum ersten Mal seit der Gesetzesänderung wurde in einem walisischen Gericht die Videoaufzeichnung des Verfahrens erlaubt. Der Richter stellte fest, dass beide Elternteile gleichermaßen verantwortlich und in gleichem Maße schuldig für das Geschehene sind. Als Strafe für die fahrlässige Tötung von Kayleah aufgrund grober Vernachlässigung wurde Allen Titford zu 7 Jahren und 6 Monaten Freiheitsentzug verurteilt. Der Richter wies darauf hin, dass er 2/3 dieser Strafe, also 5 Jahre im Gefängnis, verbüßen und anschließend bis zum Ende der restlichen Strafe unter Aufsicht stehen muss. Bei Verstößen gegen die Auflagen kann er wieder ins Gefängnis zurückgebracht werden. Sarah Lloyd Jones wurde für dasselbe Verbrechen unter Berücksichtigung ihres Geständnisses zu 6 Jahren Freiheitsentzug verurteilt. Auch sie muss 2/3 der Strafe, also 4 Jahre, im Gefängnis verbüßen und steht anschließend bis zum Ablauf der gesamten Strafe unter Aufsicht mit dem gleichen Risiko, bei Verstößen wieder ins Gefängnis zu kommen. Allerdings waren nicht alle mit dieser Strafe einverstanden. Viele hielten die Strafen für zu milde, wenn man bedenkt, wie langwierig und schwerwiegend die Missachtung war. In diesem Zusammenhang wurde der Fall im Rahmen eines Verfahrens zur Überprüfung übermäßig milder Urteile an das Berufungsgericht verwiesen, damit Richter einer höheren Instanz beurteilen konnten, ob die verhängte Strafe der Schwere des Verbrechens angemessen ist.
Nach einer neuen Verhandlung am 19. Mai 2023 wurden die Strafen für Alan Titford und Sarah Lloyd Jones überprüft. In Vertretung der Position des Generalstaatsanwalts erklärte der Kronanwalt William Jones vor Gericht, dass dieses Verbrechen angesichts der Dauer der Vernachlässigung, der Art und Dauer des Leidens des Opfers, des Ausmaßes ihrer Schutzbedürftigkeit und ihrer völligen Abhängigkeit von ihren Eltern sowie der entsetzlichen Bedingungen, unter denen sie lebte, als besonders schwerwiegend einzustufen sei. Infolgedessen wurde die Strafe für Alan Titford auf 10 Jahre Freiheitsentzug und für Sarah Lloyd Jones auf 8 Jahre Freiheitsentzug erhöht. Nach der Urteilsverkündung bezeichnete der Vertreter des Generalstaatsanwalts Michael Tomlinson diesen Fall als besonders schwerwiegend und erklärte, dass die Entscheidung des Gerichts, die Strafen zu erhöhen, ein klares Signal sei. Von nun an werde die Misshandlung von Kindern mit der maximalen Härte bestraft. Kaileas Geschichte ist sowohl schmerzhaft als auch schwerwiegend. Sie zeigt, wohin die völlige Gleichgültigkeit derjenigen führen kann, von denen ein Mensch vollständig abhängig ist. Solche Fälle zwingen uns dazu, neu darüber nachzudenken, was die Verantwortung von Eltern, Erziehungsberechtigten, Sozialdiensten und allen Menschen ist, die etwas bemerken, sich aber nicht immer trauen, einzugreifen. Wer trägt Ihrer Meinung nach in dieser Geschichte die größte Verantwortung? Ist das Urteil gerecht? Und sollten die Behörden Familien, in denen ein Kind vollständig von der elterlichen Fürsorge abhängig ist, besser kontrollieren? Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf. Diese erstaunliche Geschichte ereignete sich vor kurzem in einer kleinen Stadt im Bundesstaat Kalifornien. Colleen Harris, die zum Zeitpunkt der Tat bereits 64 Jahre alt war, beschloss, ihrem 72-jährigen Ehemann das Leben zu nehmen. Der Grund dafür war noch viel seltsamer: die Affäre des älteren Mannes mit einer jungen Frau. Wie sich später herausstellte, war er nicht das einzige Opfer der hinterhältigen Frau. Colleen Harris wurde am 28. März 1948 in San Francisco geboren. Sie wuchs zusammen mit 2 Brüdern und einer Schwester auf. Nach dem Schulabschluss besuchte sie eine Krankenpflegeschule im Bundesstaat Montana. Dort lernte Colleen ihren zukünftigen Ehemann Larry Dodgen kennen. Der junge Mann war ebenfalls Student an der Universität. Larry und Colleen verstanden sich auf Anhieb. Als sie 20 Jahre alt wurden, heirateten sie und blieben nach ihrem Abschluss in Montana, wo sie mehrere Jahre lebten. In dieser Zeit bekamen sie 3 Kinder. Aufgrund von Larrys Arbeit mussten sie oft umziehen. Dann begannen die Probleme in ihrer Ehe. Mit den Umzügen von Bundesstaat zu Bundesstaat wurden sie immer größer. Eines Tages warf Colleen Larry vor, dass er in 7 Jahren 15 Geliebte gehabt habe. Die Beziehung verschlechterte sich zunehmend und schließlich trennten sich die Eheleute. Nach der Scheidung nahm Colleen die Kinder mit und kehrte nach Montana zurück. Die Frau hatte weder Geld noch eine eigene Wohnung, also machte sie sich auf die Suche nach einem Ort zum Leben und fand eine Hütte im Wald, ein verlassenes Haus, das die junge Mutter ohne Erlaubnis in Besitz nahm, um sich und ihre Kinder zu ernähren. Die Frau jagte Wildtiere. In diesen Momenten verfeinerte sie ihre Schießkünste. Eines Morgens kehrte Larry unerwartet zu Colleen zurück. Der Mann hatte seine Familie im Wald aufgespürt. Er versuchte, sich mit ihr zu versöhnen, aber das führte nur zu noch mehr Streit zwischen ihm und Colleen. Der Streit eskalierte so sehr, dass sie eine Waffe auf ihn richtete, ihn der Misshandlung der Kinder bezichtigte und ihm ernsthaft drohte. Schließlich ging Larry weg und tauchte nie wieder auf. Einige Zeit später starb Colleens Mutter. Die ältere Frau besaß Immobilien in Kalifornien, die sie nach ihrem Tod ihrer Tochter und ihren Enkelinnen vermachte. Die junge Mutter zog sofort mit ihren Kindern in das Haus ein und begann, es nach und nach ihren Vorstellungen einzurichten. Kurz nach ihrer Rückkehr nach Kalifornien lernte Colleen Jim Button kennen. Er betrieb ein Vermessungsunternehmen und sie beauftragte ihn mit einigen Arbeiten. Sie verliebten sich auf den ersten Blick.
Kurz darauf heirateten sie. Diesmal ging alles noch schneller als bei Collins erstem Ehemann Larry. Jim wollte Kinder, hatte aber keine, deshalb zog er Collins Kinder wie seine eigenen groß. Mit der Zeit lernte die Frau das lukrative Geschäft ihres Mannes kennen, begann ihm zu helfen und bald arbeiteten sie zusammen. Die Geschäfte liefen sehr gut. Außerdem besaß Jim noch mehrere Immobilien, die mehr als $1 Million wert waren. Nach einigen Jahren des glücklichen Zusammenlebens kam es allmählich zu gegenseitigen Streitigkeiten. Die Ehe geriet in Schwierigkeiten. Das Hauptproblem war, dass Colleen verschlossen war und viel log. Sie sprach selten über ihre Vergangenheit und wenn sie etwas erzählte, unterschied sich jede Version voneinander. Zum Beispiel sagte sie einmal, dass ihr erster Ehemann Larry Teil der Mafia gewesen sei und beim nächsten Mal, dass der Mann angeblich ihren Kollegen verfolgt habe. Jim und Colleen blieben noch 10 Jahre verheiratet. Die Probleme nahmen zu. Schließlich reichte er die Scheidung ein, aber er ahnte kaum, wie alles enden würde. Herbst 1985. Eines Abends rief die 40-jährige Colleen ihren Vater mit einer schockierenden Nachricht an. Sie teilte ihrem Vater mit, dass Jim erschossen worden sei. Der Vater traute seinen Ohren nicht. Er überschüttete seine Tochter mit Fragen. Aber Colleen wiederholte nur eines: Sie wisse nicht, wer es getan habe. Der Mann befahl ihr, die Polizei und seinen Anwalt anzurufen. Colleen tat dies und beschloss als erstes, doch einen Verteidiger zu kontaktieren. Gegen 20:13 Uhr rief sie ihren Anwalt David Weiner an. Sie sprachen über 1 Stunde lang miteinander. Erst dann, um 21:22 Uhr, rief Colleen die Polizei und anschließend den Notruf. Der Telefonist versuchte, sich einen Überblick über die Situation zu verschaffen. Colleen sagte, ihr Mann habe ihr mit Gewalt gedroht. Die Mitarbeiter beruhigten die weinende Frau und sagten, dass die Polizei und der Krankenwagen bereits unterwegs seien. Aber Colleen sagte, dass kein Krankenwagen nötig sei. Die am Tatort eintreffenden Polizeibeamten gingen sofort nach oben ins Schlafzimmer. Dort fanden sie Jim. Er lag auf dem Boden zwischen dem Bett und dem Fenster und das Bett war mit Blut überströmt. Alles deutete darauf hin, dass er auf dem Bett erschossen und dann auf den Boden gezogen worden war. Die herbeigeeilten Sanitäter stellten den Tod fest. Infolgedessen hatte die Polizei Fragen an Colleen als einzige Zeugin. Die Frau erklärte dasselbe wie gegenüber dem Notrufdienst und fügte hinzu, dass sie ihn möglicherweise selbst erschossen habe. Colleen wurde verhaftet. Es folgten langwierige Ermittlungen und häufige Anhörungen. Schließlich fand der Prozess erst 1 Jahr nach der Tragödie statt. Colleen wurde von demselben Anwalt, David Weiner, verteidigt. Er vermutete, dass Jim Colleens Tochter missbraucht hatte und sie davon erfahren hatte und dass er in der Nacht der Schießerei auch sie mit vorgehaltener Waffe zu Intimitäten gezwungen hatte. Sie selbst erzählte, dass sie den Klick der Pistole gehört habe und Angst hatte, von einer Kugel getroffen zu werden. Danach verschwammen die Ereignisse. Angeblich kam Colleen erst während des Gesprächs mit ihrem Vater wieder zu Bewusstsein. Nach Aussagen eines Kollegen litt die Frau unter psychogener Amnesie. Sie schaltet ihr Gedächtnis als Selbstschutz ab. Die Anklage behauptete, Colleen habe ihren Ehemann vorsätzlich getötet. Die Frau hatte 3 Motive: Scheidung, Vermögen und Geschäft, denn im Falle von Jims Tod würde all das an Colleen fallen. Aber die Geschworenen sprachen sie frei. Die Mutter von 2 Kindern blieb auf freiem Fuß und führte das Familienunternehmen weiter. 2 Jahre später lernte Colleen einen anderen Mann kennen: Bob Harris, ihren zukünftigen 3. Ehemann. Bob Harris wurde am 3. Februar 1940 in Oakland, Kalifornien geboren. Er war ein ausgezeichneter Schüler, ein aktiver Junge, der viel Sport trieb und bei den Pfadfindern war. Mit 15 Jahren fuhr er in den Ferien nach Humboldt County in Kalifornien. Dort lernte er Colleen zum ersten Mal kennen. Die beiden kannten sich also schon lange, sie gingen sogar miteinander aus, aber damals führte die Beziehung zu nichts. Nach kurzer Zeit gingen sie getrennte Wege. Bob heiratete eine andere Frau, die ihm 3 Kinder gebar. Er trat in den Dienst der US-Forstbehörde und arbeitete am Lake Tahoe. Nach 25 Jahren ließ er sich von seiner Frau scheiden, blieb aber nicht lange allein, da er seine alte Freundin Colleen wieder traf. Sie lernten sich kennen und begannen miteinander zu kommunizieren. Schnell entwickelten sich warme Gefühle. Alles wuchs zu einer Beziehung heran und das 30 Jahre nach ihrem letzten Treffen.
Aber Bob ahnte nicht, was dieses schicksalhafte Treffen für ihn bedeuten würde. Bob stellte Colleen seinen Kindern vor. Das Kennenlernen verlief hervorragend. Bobs Auserwählte gefiel seiner Familie. Zumindest schien es auf den ersten Blick so. Während des Familienessens saß Bobs Mutter nur schweigend da und hörte den Gesprächen zu, aber als die Frau sich in die Unterhaltung einmischen wollte, wurde die nette Unterhaltung plötzlich unterbrochen. Mrs. Harris sorgte sich um das Wohlergehen ihres Sohnes und auch Colleens Persönlichkeit interessierte sie, deshalb begann sie, Fragen zu stellen. Als erstes fragte sie nach ihrem Ex-Mann. Colleen war plötzlich verlegen. Sie sagte, er sei wegen Herzproblemen verstorben, aber Mrs. Harris glaubte ihr nicht. Die Frau beschloss, sich als Ermittlerin zu betätigen. Sie ging in die örtliche Bibliothek und begann, die Archive der Stadtzeitungen zu durchsuchen. Der Tag war erfolgreich. In einem der Artikel stand, dass Jim Button erschossen worden war und Colleen dafür vor Gericht gestellt worden war. Bobs Mutter war wütend und machte sich Sorgen um ihren Sohn, denn das Geständnis seiner Unschuld bewies nichts. Mrs. Harris wollte Bob davon erzählen, ging aber zu Noah, seinem Sohn, weil sie dachte, dass er die Nachricht leichter verkraften würde. Aber Noah ging sofort zu seinem Vater. Es stellte sich heraus, dass Bob alle Details des Vorfalls kannte. Der Mann versicherte ihm, dass es sich um Kleinigkeiten handele und kein Grund zur Sorge sei, aber Noah schlug dennoch vor, sich mit der Familie zu versammeln und das Thema zu besprechen. Bob lehnte ab und bat darum, niemandem mehr davon zu erzählen, insbesondere nicht seiner Schwester, da sie bei der Polizei arbeitete. 1990 heirateten Bob und Colleen. Bobs Familie musste eine neue Verwandte aufnehmen. Bei den Familienessen sprach niemand über Colleens Vergangenheit. Doch nach 5 Jahren Ehe, während eines Feiertags, als die ganze Familie versammelt war, geschah etwas Unerwartetes. Am Tisch sitzend erzählte Bobs Tochter von ihrer Arbeit bei der Polizei, von Ermittlungen und allgemein von dem, was sie gesehen hatte. Plötzlich mischte sich Colleen ein. Die Frau erzählte alle Details darüber, wie sie einst wegen Mordes vor Gericht stand. Bobs Tochter war schockiert und die anderen Verwandten fühlten sich unbehaglich. Sie warfen sich nur Blicke zu und versuchten, das Gespräch in eine andere Richtung zu lenken. 1997, als Bob 50 Jahre alt wurde, ging er in Rente und widmete sich verschiedenen Projekten. Eines davon war ein Projekt zum Schutz der Natur in der Mongolei. Zu dieser Zeit war Colleen bereits etwas über 60 Jahre alt. Auch sie wollte den Status einer Rentnerin erhalten, um zu Hause bleiben zu können. Bob war dagegen, wenn die Frau ohne Arbeit bleiben würde, würden höchstwahrscheinlich finanzielle Probleme auftreten, aber Colleen hatte alles durchdacht. Die Frau beschloss, sich fiktiv von ihrem Mann scheiden zu lassen. Obwohl Bob dagegen war, gelang es ihr, ihren Ehemann davon zu überzeugen, dass dies die ideale Lösung sei. Sie zwang Bob, der Scheidung zuzustimmen und wurde zu einer alleinstehenden Frau. Dadurch konnte sie eine Hinterbliebenenrente beziehen. 1 Jahr später heirateten sie wieder. Allerdings hatte sich die Meinung ihres Mannes über sie bereits verschlechtert, denn er hatte Geld nie als triftigen Grund für eine Scheidung angesehen. Mit jedem Tag wurde Bob mehr bewusst, dass er seine Frau nicht liebte. Im Jahr 2012 verschlechterte sich die Situation. Der Mann wollte keine Zeit mit Colleen verbringen. Er verschwand in der Mongolei, wo er an einem Projekt arbeitete. Dort lernte Bob eine andere Frau kennen, Azo, und verliebte sich in sie. Sie war erst 34, während er bereits über 70 Jahre alt war. Bald entwickelte sich aus der Bekanntschaft eine Liebesbeziehung. Im selben Jahr erfuhr Colleens Sohn von dem Seitensprung. Der Junge eilte sofort zu seiner Mutter, um ihr alles zu erzählen. Das war ein schwerer Schlag für sie. Während Colleen auf die Rückkehr ihres Mannes wartete, schickte sie seiner Tochter eine Menge Nachrichten. Ihre Stimmung schwankte ständig. Zuerst war sie traurig, dann wütend. Das Mädchen, das genau wusste, wozu die Frau ihres Vaters fähig war, begann sich um ihren Vater zu sorgen. Als Bob in seine Heimatstadt zurückkehrte, erfuhr er, dass Colleen von seiner Affäre wusste. Der Mann nahm seine Tochter mit zum Gespräch, zur moralischen Unterstützung oder als Zeugin, für alle Fälle. Er sagte, dass er in die Hütte am Lake Tahoe zurückkehren werde und sprach das Thema Scheidung an. Zur Überraschung der Anwesenden reagierte Colleen sehr ruhig
obwohl ihre Nachrichten vor Wut und Groll brodelten. Nach dem Gespräch fuhren Bob und seine Tochter weg. In der Hütte erwartete sie eine Überraschung. Alle seine Sachen waren bereits in Kisten gepackt und dorthin transportiert worden. Im November 2012 unterzog sich Colleen einer Operation und bat Bob, sich um sie zu kümmern. Er willigte ein. Er fühlte sich verpflichtet, denn während seiner Krankheit hatte sie ihren Mann immer unterstützt. Als seine Kinder erfuhren, dass Bob zu seiner Ex-Frau zurückkehren würde, waren sie nicht begeistert. Aber Bob war fest entschlossen, seiner Frau für die gemeinsamen Jahre zu danken. So lebten sie wieder zusammen und verbrachten sogar die Feiertage mit der ganzen Familie. Die Zeit verging. Colleen erholte sich und Bob wollte nach Tahoe zurückkehren, aber er schaffte es nicht mehr rechtzeitig. Eines Morgens früh klingelte Bobs Telefon. Er war gerade bei Colin. Der Mann verließ den Raum und nahm den Anruf entgegen. Colleen hörte das Gespräch ihres Mannes mit und begriff sofort, dass er mit der Frau sprach, die ihn von seiner Familie getrennt hatte. Genau die Azo, die einen Keil zwischen sie getrieben hatte. Am nächsten Tag erhielt das Büro des Sheriffs einen Anruf. Es war der Anwalt David Weiner. Das Bild war das gleiche wie zuvor. Polizei, ein lebloser Ehemann, ein mit Blut überströmtes Bett, eine verwirrte Colin. Bei der Befragung sagte sie, dass ihre Erinnerung verschwommen sei und sie sich an nichts seit dem Anruf erinnern könne. Die Harsh, sie benutzte dieselbe Waffe. Amnesie, wie im Fall von Jim. Dennoch gelang es der Polizei, sich ein Bild zu machen und Datum und Uhrzeit festzustellen. Ihr Mann wurde am frühen Morgen des 6. Januar durch einen Kopfschuss getötet. Dann sahen sie sich die Aufzeichnungen in Colleens Telefon an und fanden heraus, dass sie um 6:30 Uhr morgens 200 Meilen nach San Francisco gefahren war, zu dem Lagerraum ihres Sohnes. Es stellte sich heraus, dass sie die benutzte Pistole und Bobs Münzsammlung mitgenommen hatte, um alles dort zu verstecken. Die Polizei hatte einige Vermutungen und recherchierte weiter. Sie fanden heraus, dass Colleens Auto auf dem Rückweg eine Panne hatte. Die Frau rief den Pannendienst an und verhielt sich während des Gesprächs mehr als angemessen. Sie sprach deutlich, nannte ihren vollständigen Namen, ihr Geburtsdatum, ihre Wohnadresse und andere persönliche Informationen. Colleen kam gegen 17 Uhr nach Hause. Dort rief sie zunächst ihren Anwalt an und sprach 1,5 Stunden lang mit ihm, sodass die Polizei erst 10 Stunden nach der Schießerei davon erfuhr. Zu diesem Zeitpunkt war Colleen bereits wieder bei klarem Verstand, weshalb sie verhaftet und wegen Mordes 1. Grades angeklagt wurde. Vor Gericht trug die Frau sogar die gleiche Kleidung wie vor 30 Jahren. Diesmal sprach sie nicht von Amnesie, sondern beschrieb die Ereignisse klar und deutlich. Angeblich habe sie in der Nacht der Schießerei erfahren, dass ihr Mann mit einer Schrotflinte schlief, habe sich erschreckt, wollte die Waffe wegnehmen, aber er habe es nicht zugelassen. Es kam zu einem kleinen Kampf. Die Waffe ging versehentlich los. Die Kugel traf Bob. Sie verlor das Bewusstsein. Als sie nach einiger Zeit wieder zu sich kam, stellte sie fest, dass er nicht mehr lebte. Colleen hoffte, dass sie erneut für unschuldig erklärt werden würde, aber dieses Mal hatte sie kein Glück. Die Anklage legte Beweise vor. Tatsächlich schlief Bob, als Colleen schoss. Hätte es einen Kampf gegeben, wäre die Kugel anders eingedrungen. Außerdem hatte sie einen Bluterguss an der Brust vom Rückstoß der Pistole und eine Schnittwunde am Finger vom Abzug. Sogar ihr persönliches Tagebuch wurde verwendet. Darin standen Aufzeichnungen über negative Emotionen aufgrund des Seitensprungs ihres Mannes. Die Anklage kam zu dem Schluss, dass Colleen Bob aus Eifersucht getötet hatte. Die Geschworenen berieten sich nur 2 Stunden lang und befanden sie für schuldig. Das Gericht verurteilte Colleen zu 50 Jahren Haft ohne Möglichkeit auf vorzeitige Entlassung. Zu diesem Zeitpunkt war die Täterin 73 Jahre alt. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.